Ich möchte Ihnen etwas Tolles zeigen. Ein normaler Staubsauger kann nur Luft ansaugen, aber dieser hier kann auch Luft ausblasen, was ihn perfekt für die Reinigung von schwer zugänglichen Ecken und Ritzen macht. Einfach pusten, und schon ist alles sauber. Es gibt auch ein paar kleine Details. Mit den verschiedenen Aufsätzen können Sie ihn für verschiedene Zwecke verwenden, zum Beispiel um Staub wegzublasen, Gegenstände aufzublasen oder ein Vakuum zu erzeugen. Außerdem ist er leicht, so dass er auch von Mädchen leicht zu bedienen ist. Neben dem täglichen Gebrauch im Haushalt kann er auch im Freien verwendet werden. Er kann schnell und stabil Luftmatratzen oder Kajaks aufblasen. Bei einer Grillparty kann er sogar als Ventilator verwendet werden. Wenn Sie ihn einmal gekauft haben, werden Sie ihn zu Hause oder in Ihrem Auto nicht mehr missen wollen. Er ist wirklich super praktisch. Never be my hometown girl. There's nothing like her.